Ich seh keine Wanze mehr. Nix da. Mit Anuba plaudern. Telefoniert er schon wieder. Jetzt schau ma schnell um. Wenn ich mich nämlich nicht täusch, gibt's einen Relikthändler. Vielleicht hat der irgendwie einen Schlüssel zum Verkaufen. Kann ja sein. Strepnaqual. Ich glaub, der kann sich ganz gut damit beschäftigen, oder? Normal. Mit Chaos, glaub ich. Und er rennt wieder durch die Gegend. Ohne Relikt. Da drinnen waren wir schon, gell? In den Hallen der verlorenen Armee. Da waren wir schon unten in der Gruft. Und was ist das da? Wohnt da einer? Wohnt keiner. Kann man sich da kein Ferienhaus kaufen? Wart, Sach. Und im Moment hängt's ein bissel, gell? Es kommt mir im Lohn noch nicht nei. Mit Feuer spielen, nein, nein, nein. Nicht mit dem Feuer spielen. Lebensmittel, wo ist denn er wieder? Der Relikthändler. Durchsuchen. Ich schau mal, was er hat. Vielleicht hat er ja was Brauchbares dabei. Kann ja sein. Duo Klaviklarn Fanda Skije? Lorsha, Wamita. Ein Relikt. Ja, wenn ich jetzt irgendwas kauf, kann ich das dann hernehmen? Eine Vase, schön. Wenn ich eine Vase kauf. Drachenstatue. Halbmond, Schlüsselstein. Brauche einen Drachenschlüssel. Drachenstatue. Die hab ich schon. Schieß, geht sogar. Scheiße. Ich hab ein Relikt. Gleich abliefern. Hab ich beschissen. Statt sowas zu finden. Moment mal, bleib mal da. Mikey, bleib mal da. Was ist das da? Eine Druckstelle. Also ein Hebel oder so, schön. Eine Gruft, da schau her. Geil. Aber erst einmal möchte ich das abliefern. Erst abliefern und dann ins Hotel zurück. Zum Schlafen. Pass auf, die war. Ja gut, nicht ganz ums Eck. Der Karl schloft. Gut. Weiß gar nicht, wie viele Tage sind wir schon unterwegs? 3 Tage lang. Na gut. Diesmal haben wir ja ein bisschen mehr Zeit. Weil 3 Tage Urlaub ist ein bisschen kurz da drin. Muss man zugeben. Da kann man dann nix so viel entdecken. Ja, wo wohnt denn die? So weit draußen. Genau, querfeldein. Mit die Cowboystiefeln. Und die steht immer draußen. Hiba Nerd. Weebs. Fulalibs. Okay, bestätigt. Kehre nach Hause zurück, um diese Gelegenheit abzuschließen. Weil? Na gut. Sibi Raba Nabatini. Ab ins Hotel. Wir werden auf jeden Fall jetzt dann noch die oane Gruft erforschen, gell? Wo ich grad entdeckt hab. Und eigentlich such ich immer noch solche Wanzen. Aber ich find keine. Ich find keine rote Raubwanze mehr. Ausgestorben. Ich hab das einzige Exemplar noch erwischt. Und es hängt. Meine Framerate, gell, die geht auf und runter. Im Moment is es wieder auf 30 und plötzlich geht's wieder auf 60. Und dann fallt's wieder runter. Chaos. Wo is der Mike jetzt? Ach so, er is schon da. Ja, pass auf, such dir e Bett, wenn noch was frei is. Da oben. Denn die Touristen, die schlafen irgendwo drinnen, gell? Wo grad Platz is. Die Anuba. Das is eine Forscherin aus, weiß nicht, aus Ägypten, ha? Klingt ja so. Eine Forscherin aus Frankreich. Gut, alle schlafen. Und der Karl müsst. Was müsst der machen? Auf jeden Fall was trinken. Bei Gelegenheit. Und er möcht noch was sprengen, gell? Er hat wieder Bock zum Zerstören. Was wollt der sprengen? Eine Toilettenbox. So was. Sprengen wir. Wenn er meint, dann sprengen wir ihm die Scheiße aus der Luft. Wobei, das machen wir kurz vor der Abfahrt. Sonst können wir nimmer aufs Klo gehen. Wird scheiße. Und dann gibt's auch eine Sauerei. Dann muss sich jeder vollbrunzen. Wird's noch ekelhaft. Wobei, da is auch noch Klo. Ich schieß es weg. Weg mit dem Scheißhaus. Machen wir ein bissel schneller. Und wie immer, gell? Nein, er rammt weg, schön. Da rammt er sein Müll weg. Und daheim lässt er alles rumliegen. Alter, der Paparazzi wieder. Wohnt der da, oder wie? Schauen wir mal. Und er hat Level 9 erreicht. Geil. Wo rennt der hin? Spinnt der? Scheiße, das is weg. Die Sun Young Kim. Verabredung, hau ab. Keine Zeit. Ach so, der Mikey, der is wieder wach. Hat ihn die jetzt aufgeweckt? Kann nicht sein. Moment, servieren. Wir essen grad en Snack. Müsli. Das einsammeln, gell? Da drüben sprengen wir noch was. Bissel was kaputt machen, gell? Das nächste Mal fahren wir eh woanders hin. Und die anderen schlafen. Der wird sich freuen, schön. Zeig mal, der ist knocked. Oh, Dabito! Ah, Mabita! Oh Gott, schön. Jetzt hat sie das Kastel aneinanner gehaut. Ja, Flucht wie Ochs. Er muss eine Rechnung zahlen. Scheiße. Und steht für 7 Tage unter verschärfter Beobachtung. Und sollte sich von seiner besten Seite zeigen. Geil. Sprengen ist bloß auf dem Schrottplatz und daheim erlaubt. Ja, daheim brauch ich das Zeug. Das Zeug brauch ich ja nicht. Wo ist denn der Mikey eigentlich? Verspottet werden, was? Vom eigenen Vater wieder verspottet. Das darf doch wohl nicht wahr sein. Kämpfen, warum sollen die kämpfen? Vivi Gor. Könnt doch nicht streiten. Otazafu Ubaza. Ich seh schon. Mit dem Karl kann man sich nicht unterhalten. Jelba Akuda. Pletzi. Mesta Wasa Fima. Gruppe mit Karl gründen. Na, na. Keine Zeit. Der Mikey muss noch Abenteuer erleben. Und zwar in der Gruft. Wo war die? Scheiße. Wo war das Ding? Bin ich blöd? Das war doch gleich ums Eck, oder? Da war, seh ich das? Und den Karl schickt man zum Nacktbaden. Er sorgt wieder für einen Skandal. Was ist das für einer? Ein Feuerwehrmann, schön. Bleibt nicht da. Brennt's? Noch nicht. Der Karl kommt erst, dann brennt's. Und ich tät sagen, wenn wir das da unten erledigt haben, könnt ma wieder heimfahren. Und schauen, was die anderen drei treiben. Wahrscheinlich ist das Haus schon brennt. Wobei, der Schlimmste ist ja nicht daheim. Die Rede ist vom Karl. Bei dem hätt ich mehr Angst. Da liegt noch was. Das Zeug nemm ich mit, gell? Und dann tu ich das. Ich glaub, das kann man einschmelzen. Schmelzen lassen. Das sollte normal ein bissel Kohle einbringen. Gut, das Schmelzen kostet was. Aber es wird dann sich viel mehr geben. Was ist das? Also. Komm ich da rein? Durch die Tür gehen. Schau dir das an. Geil. Die Terrakotta-Armee. Und bei denen gibt's was, oder wie? Oh, Chunky, yeah, mwah. Wobei, so ein Ding wär geil, oder? Für daheim. Im Garten drin hat. So zwei Stück. Schau dir das an. Einen Schlüssel. Ja, ich hab gar keinen. Die wollen immer einen Schlüssel und ich hab keinen. Un ich kann ja nix mache. Oder kann ich da irgendwas verschieben? Net, oder? Scheiße. Ja, wo krieg ich en Schlüssel her? Kann er mir net sagen. Kann ich mir denn da drin en Schlüssel kaufen? Kann das sein? Ich schau mal.